Liegt mir wurscht. Ah, du Kasper. Ja, der Rucksack is mir wurscht. Vader! Was? Ja, en Vader! Wo is er? Achtung, Balg. Probiert's mal Dinge aus. Schreibt's mal Moin rein oder irgendwas. Oder gebt's mal Ausrufezeichen. Ja, moin. 5 Minuten Livestream weggefunden. Ja, moin. Is der online, Livestream? Da is er. Jo. Da kummt einfach nix. So, halli, hallo. Da muss ich nochmal schon kommen. Luca19 sagt zu dir: Servus, Eli. Ah, fuck, jetzt hört man mich ja. Verdammt. Eigentlich müsste es mit meinem Projekt schon funktionieren. Hallo, Luca. Ja, eigentlich müsste es jetzt funktionieren, das mit Nightbot. Aber ich hab 5 Sekunden eingegeben. Eins. Zuschauer direkt. Oh ja. Kumm, dann schmeiß ich einmal in Stream an. Gell, alle mit nei und laufen alle nimmer, gell? Ja, hat was einfach weg. Ach, das Nightbot is so scheiße. Funktioniert nicht. Muss ich mir morgen nochmal anschauen in der Konferenz, Mathe. Ich hab so keinen Bock, morgen den Kack-Wochenbericht zu machen. Was für ein Bericht? Ein Wochenbericht. Was ist deine Meinung dazu? Was, ihr seid bloß Level 16? Was? Seid ihr so schlecht? Na, du bist einfach Suchti. Ja, nee, das stimmt nicht. Das Sound ist irgendwie extrem leise. Das ist ja so komisch. Schaut mal die Map an, die schaut jetzt auch ganz anders. Der Engel macht in 2 Minuten Pass. Oh nö. Ich glaub, Mineral, was? Böse. Nix böse, das is so überpowered. Ein Haufen Ladels. Deswegen ja. Dass irgendwie erst einmal warm wird. Ja, was hat denn die eigentlich für eine geile Range? Die aufladbare Dinger. Ich hab die letzten Tage schon die ein oder andere Runde gedaddelt. So, so. Na, ja, der Tom aber noch nicht. Deswegen müssen wir den erst einmal. Der Tom ist vorher auch kacke gewesen. Oh. Wenn ihr irgend so ein Gewehr findet. Oh Gott, ich war blöde schon wieder! Donnerstag oder Freitag kommt der Lumps, Ja, wahrscheinlich, ich hab keine Ahnung, bis wann ich die Coins zusammenkrieg. Ich bekomm halt von Ding Weekend League. Nein, warum? Jetzt muss ich wieder alle carryen, oder was? Überlegen, ob ich Weekend League spiele. Komm, wir gehen dahin. In Vietnam. Nee, das ist doof. Ey, Luca, komm du noch an. Da muss einer mal der mitspielen. Luca, komm, Fortnite. Dann muss er alleine schwitzen. Nein, der spielt mit uns. Ah ja, schon gut. Ist der in der Party? Laut, ich bin im Boom drin. Und jetzt glaub ich nicht einmal an. Aber ein iPod funktioniert. Muss man das irgendwie einschalten oder irgend sowas? Ja. Echt? Denk schon. Du musst immer draufklicken. Ja, ja, deutsche Waffe! Deutsche Waffe! Ja, so ist es Deutschland! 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 Was ist das? Ist das ein Sniper oder was? Ja. Was ist denn das bitte für eine Pump? Der Toni ist irgendwie extrem leise, aber der Tom normal. Gott, die haben schon wieder einen Wagen. Kein Ding für den King. Gut, der wurde übel gepatcht. Oh, Toni, das ist ja voll gut. Der geht jetzt gleich kaputt. Toni, du bist ja richtig gut. Ja, ich spiel ja schon jeden Tag mindestens eine halbe, dreiviertel Stunde. Aber Schaut's mal in den Stream aus, Kruzifix. Ja. Irgendwann bist du schneller dran, als du Servus tun kannst. Nein, ich häng fest. Tom, bei dir ist wer. Toni, komm mit. Ich bin der, ich bin. Ach so. Warum bist du das, der mein Auto gerade geschert ist? Toni, bei der Villa, komm zur Villa. Was ist der Villa? Vorne beim Fußball, beim Harty. Ja. Komm zu mir hinter. Ich muss nach der Runde mal in die Lobby zurück und Ding, Nightbot anschmeißen. Wo war so? Wo ist denn der? Bist du bei mir? Ja. Ja, da unten. Stark, Toni. Haben. Wow. Weil ihr halt nix könnt. Was, gibt schon eine neue Meta, net, oder? Hä, Tom, wie leise bist du denn? Nee, der ist bei mir ganz normal. Ja, bei mir ist er auch ganz normal. Ihr seid bei mir alle voll leise. Da musst du deinen Sound lauter stellen. Hab ich auch gemacht. Die haben noch heute ein riesen Update rausgekommen, wie gesagt, ne? Bing, bong, eto. Komm, wir spielen ein bissel Fußball, Jungs. Tor! Tor! Toni, das war nie immer, das war kein Riesen-Update, das war nur 2 Gigabyte, das ist grad net so viel. Halli, hallo. Hopp! Oh, schau dir die Dribblings an. Du Neger! Spiel her, spiel her, spiel her. Drauf, drauf! Also mir haben eigentlich Schrank im Tor. Ey, wir spielen jetzt einen Fußball. Ja, Tor! Tor in Köln. Wir spielen jetzt einen Fußball mit dem Engelmann. Ich und der Toni gegen enk zwei. Wir haben schon gewonnen. Aber wir müssen doch erst alles aufräumen. Das schaffen ich und der Toni schon. Kein Ding für den King. Ich und der Tom machen sie warm. Wir meinen sie Döner. Brauchen wir gescheit, ja, ihr. Komm, wir gehen mal dafür. Den Fußball, den nehmen wir doch mit in den Zaun. Sind wir in der Zaun? Ja. Oh Mensch, Steig mal da. Wir zeigen, wenn man den tragen kann. Alter, hör auf jetzt! Da ist wer. Da ist wer. 58er, weit. Haben. Schön abgestaubt. Der Tom spielt einfach weiter. Okay, Bots kommen. Ah, da musst du mir alle. Ja, der war ja anders los, ne? Hat dir. Nee, okay, nee. Kollege kommt, Kollege kommt. Ist halt krass, ne? Oh! Ich will eigentlich gestern gewonnen, mein illegaler gehabt, Tom. Ja, nee, ja, nee. Ja, nee, hat er wo so gesagt. Stimmt, ich wollte mir die Haare jetzt noch. Ob sein Teammate? Was war da eigentlich mit dem Willi und so? Die haben sich gebeeft. Ja, mit wem? Willi, mit Mocky. Habt ihr die, habt ihr die? Ich brauch unbedingt Medkit oder irgend sowas. Dass Willi auf Ballbesitz spielt, nur. Einfach 90 Prozent. Jungs, ich brauch MP-Munition. Ich brauch MP-Munition. Weil ich bin jetzt Maschinengewehr neu. Wo ist der? Der ist. Ach, da. Ich schau die letzten, keine Ahnung. Und ein bissel Sniper-Muni. Hab ich gar nix. Bin ich? Bin ich bei euch? Ja. Fünf Zuschauer. Mo, Mo. Boah. Ja, das Stefan Jakowitz. Ich. Wer ist denn das, Stefanie Habrowitz? Keine Ahnung. Mein Nachbar. Ja, also ich kenn sie schon, aber ich weiß nicht. Na. Die Heidnere. Nicht da reingehen, nicht da reingehen, da haben die größten Schwitzer drin in so die alt Ding. Tu das nicht. Hä, jetzt seid ihr wieder extrem leise, grad war's wieder normal. Ja, da liegt's an deinem Mikro. Ich hör alle genau richtig, so wie ich sie haben will. Ja, ja. Ich hör alle ein wenig lauter wie eine Party. Ja, das stimmt, da waren wir wahrscheinlich, warum mein Anstecker vom Headset hinten spinnt wieder. Ach stimmt, das ist das gleiche wie ich. Ja, bei mir Gegner. Ja, aber wo? Bei mir ist einer. Computer. Schaffst du's? Der ist schlecht. Der kann, Slurp, dran, komm, der kann, ich bin nicht. Ja, ja. Wir sollen ja den da scheißen. Mach ab, den Burm. Junge, der hat sich einfach ins Hand gepackt. Auf geht's nach Softie. Ich will das jetzt auch machen. Nicht hochspringen dann, glaub ich. Nur den Tom. Tom, hast du den geholt? Ja. Ich will die ganze Zeit mit R2 sprinten. Fortnite-Bots. Never gonna give you up, never gonna let you. Aber der ist viel schneller runtergegangen. Ha? Ja, der war ja auch verbuggt. Ich muss dir schnell was zeigen. Das ist nicht so gut für den Stream, aber wurscht. Warte mal. Das ist Copyright-Musik. Kopfgeld! Oh mein Gott, Leute, Kopfgeldjagd angenommen, Eliminierung. Toni! Komm, wir kommen da jetzt rauf. Gib mir Shotgun-Muni! Selber 30 Schuss. Wie kann man bitte Kopfgelder? Komm, wir holen den. Ja, was ist das? Was ist das? Der ist da irgendwo. Wieso ist das lila? Hallo? Der läuft da entlang, da unten entlang. Komm, den holen wir. No. Ich hör grad Muse. Bist du scheiße, ey. Never gonna give you up. Nein, ingame. Nein, im Bus, im LKW. Toni, auf dich schießen! Pass auf! Nicht, dass ich Oh Gott, hat's mich grad gerissen. Hoppa! Jetzt. Wie? Gut. Lumpsi, bist du noch da? Glaub nicht mehr. Ehre an Lumpsi. Ja, ich, der Engelmann und Toni. Hat jetzt wer Sniper-Munition? Ich hab da neun Schuss und ich hab die beste Sniper. Wenn du mir Shotgun-Muni gibst. Ja, okay. Komm her. Junge, der hat die geile Tarnung. Kommst du her? Ja. Dir will ich nichts geben. Du hast eine Tomahawk genommen! Du Neger! Schau her. Du kriegst es wieder. Du, ich geb dir wirklich alles, was der mir gegeben hat. Der hat zwei hergeben. Nee, nein, nein. Was soll ich denn sagen? Ey, ich brauch einen Sniper, ich wollt kurz fix. Junge, als ob mir ein Schuss reicht. Der wollte dich scammen. Wie langt der schon? Her damit jetzt. Nein. Was soll denn Eli sagen? Toni sagt, Eli, servus. Nico, servus. Kennst du den? Der ist in meiner Klasse. Bannt den einmal. Nein, so, der Nico. Ach, der gescheite Nico. Der Lima ist eh kein Mod mehr, also von dem her. Mach mir mal Mod. Passt schon. Wer ist denn alles Mod? Der Walle, ist der Mod? Na. Okay. Der Weber ist, wo sie. Der Weber. Und der Felix, ist der Felix noch? Ja, der ist schon noch. Fünf Zuschauer. Wow, haben wir geschossen? Alarm! Oh Gott! Der Lastwagen! Hey, was ist denn da für gelber Kreis? Ja, da ist der Typ. Da ist der Gegner drin, weil der Kopfgeld draufgehauen hat. Ach so. Deswegen ist es voll gut, wenn man Kopfgeld setzen kann. Check's halt. Ach so. Das ist Thomas 400. Hat jetzt wer Sniper-Muni? Nein. Nein. Der ist irgendwo im Pleasant Park. Ist mir schon klar, dass die. Da ist eine Kiste, die läuft schön vorbei. Alter, seid ihr gut. Meine, da vorne. Wo? Die ganze Mannschaft. Bin schon unterwegs. Jetzt hinter den Zaun, nicht so offensichtlich. Wir müssen die wegcranken mit ein paar 90s und ein paar Headshots, Digga. Da. Da, da ist die ganze Mannschaft. Der brennt! Oh, der kommt. Hey, hier. Das ist ja wirklich die ganze Mannschaft. Nur zum Thema unauffällig. Oh mein Gott, fix! Die hab ich gar nicht gesehen. Ey, nicht. Das ist gleich wieder Band. Wieder einer cracked. Emre damals. Emre jetzt. Ich hab 46 White. Aber ey, man muss was riskieren. White, minus 60 White. Minus 30 White. Ich hab keine AR-Muni mehr. Ich hab vergessen zu wechseln. Uff. Geh, hol mich auch, du Hirsch! Schnell! Liemeyer! Schnell! Jetzt, ich hol nimmer viel. Toni mit dem Bus hochholen ist viel schlauer. Jetzt, hol mich halt auch jetzt! Ich hab 36, hab ich. Kruzifix. Der Helion sind verlieren. Der backt sich da nicht durch, was? Hol mir als erstes auch! Schnell, ey, Nili! Na, lau den halt frecken, dann hat er noch mehr. Ah, nein, hab ich nicht mehr. Ja, Medkit. Kann ich reindrücken. Und Zare. Ich hab keinen einzigen Hit bekommen. So, ich brauch jetzt dann unbedingt Sniper-Muni. Redrive me! Da hinten sind Bandages. Jetzt schnell was umeinander. Oh, goldene Scar. Spielst Ding. Hinter dir. Da oben auf der Rampe. Hinter dir, da, lauf hinter dir. Ja, der Thomas schon. Ach, Junge. Kann mir wer. Alter, jetzt seid ihr wieder extrem laut. Kann mir wer Ding geben? Jetzt Sniper-Munition. Ich hab acht Schuss. Ja, jetzt hab ich was. Toni, gib, Ding, Tom, gib mir die Scar, bitte. Der schmeißt einen Launcher. Danke. Ich bin ja ein Teamspieler. Was? Wo? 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 Die Bühne ist viel besser. Aber ich hoffe, dein Mikro kommt nicht nach Frau Spau im Sommer. Jetzt haben wir ihn doch! Ist das auch wieder eine ganze Mannschaft? Ja. Schon höher, sehr? Oh ja, das sind keine Bots, das sind keine Bots. Oh, von der anderen Seite. Ich war verbuggt, das Spiel ist. Wo sind die denn? Oh, hinter mir! Die sind cracked. Oh Gott, der hat voll die gute Waffe. Nein! Der Fix! Autos aber die. Ach Mann! Und der Elias von ganz oben. Ach, jetzt nicht. So, jetzt muss ich erst einmal mein iPod einschalten. Hey. Ja, soll ich mal mein iPod ein? Wie funktioniert ein iPod? How to iPod. 73 Abos, ja, ich weiß. Ich hab mich selbst übertroffen. Ach. Ich geh jetzt einmal schnell in die Lobby zurück, ich muss das jetzt schnell mit dem iPod einrichten, weil sonst werd ich narrisch. Es hat einfach gelaggt und ich hatte die, ja, genau. Ah, passiert einmal. Ja, der Abo, ein Like und ein Gut Dau. Abo, Like, Gut Dau, so heißt es richtig. Nur der Autos. Autos, du Neger. Oh, was gibt's denn da? Wie heißt der Modus? Mandos Kopfgeld. Meadows, du. Als ob ihr alle kein Star Wars schaut. Ich, wenn's dich interessiert, das. So, dann jetzt schauen wir mal Ding an. Star Wars? Chat, kennt sich von irgendwer mit Nightbot aus? Tom, der hinterlässt die Nachricht Toni, mit Ja. Du musst noch umstellen. Und Tom, schaust du Star Wars? Nö. Moment, ich schau bloß noch ein iPod schnell an. Junge, wie kann man kein Star Wars schauen? Ja, ich hasse Star Wars Zeug überhaupt. Ich ja. Ich hab das auch nicht so gefallen. Einrichtung Bud Spencer. Ab Donnerstag beginnen im Impfzentrum des Landkreises im Gewerbepark Loderbach die Impfungen der priorisierten Gruppen der 80-Jährigen. Warum die 80-Jährige? Join Channel. Der lebt maximal noch 10 Jahre. Ensure that you have modding Nightbot in channel. Ja, wie kann ich das? Ausprobieren. Wahrscheinlich sein Nerven. Tommy, seht das. Chat, kennt ihr da irgendwer mit Nightbot aus? Das schaut doch eh nur einer zu oder zwei. Na, fünf. Ah, Alter. Ah, warte mal. Ja, das bin ich schon. Der Eli wird zuschauen. Verdammt, wie kann ich denn das einstellen? Chat. Naja, ich kenn mich so ein bissel mit Nightbot aus, schreibt einer. Wer? Ja, was muss ich denn da alles drücken? Ich hab jetzt alle komplette Tags. Muss ich da jetzt noch auf Ausrufezeichen Mod. Ach, warte mal. Junge, der Auto sind doch eh nur 12 oder so. YouTube Studio, okay. Aber ich hab da kein Nightbot. Achtung, bayerisch, Fall Guys, Road to 100 Abos. Ja, wir könnten das mal so probieren. Falsch geschrieben. Der ist mit J geschrieben, der. Ah, okay. Okay, ich hab's jetzt. Gummignautscherler ärgern. Join Channel? Maserati, Maserati. Ich hab noch keinen Wind gesehen. Nehmen wir mal hier. C V. Verdammt! Moment, Chat, wir haben die technische Probleme. Stream startet in kurz. Wir warten ja bloß auf die. Du kannst schon mal bereit. Nein! Dein Club kannst du Ja, ich bin jetzt aus der Gruppe und spiele alleine. Ey, der lacht mich aus, Toni! Folger Football, oder wie heißt das? Football. Ja, auf das hab ich grad Lust. Hab ich noch nie gespielt das Jahr. Vor allem der Football. Solange es nach wie vor so ist, dass nur ein kleiner Teil der Menschen geimpft ist, wird es keine neuen Freiheiten geben. Ja, es is schön und gut. Wisst ihr, wer das gepostet hat? Wer? Ja. AfD. Vor allem der Football. So. Sind bloß nur drei Zuschauer. Ach, Toni. Ah. Druckbereit. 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 Ach, verdammt. Drück doch jetzt bereit. Ja Gott, ich muss mich das jetzt erscht mal vertraut machen. Drück halt einfach bereit. Anstatt dass du bereit drückst. Ja, da hab ich schon wieder alles auf Englisch gestellt. Herrgott, Glutze, Pix aber auch. Gleich wird der Stream gesperrt. Ja, wieso nicht? Ja, die Leut wollen net dein Nightbot da, das Gelump hören. Hallo! Sondern die wollen Gameplay sehen. Bist gar net im Flux. Ich kann net einmal irgendwas speichern. Ich muss jetzt das gleich am Handy machen, aber da hab ich jetzt überhaupt gar keine Lust. Jetzt, warte mal, jetzt pass auf, jetzt gib aber, jetzt pass auf. Hot Channel ausloggen, jetzt loggen wir sich wieder ein. Spiel mal schon mal Runden ohne dich, Toni. Nein, jetzt warte, jetzt hab ich's mal nicht. Ich hau's gleich zusammen. Das Technik-Gelump da. Hä? Also, jetzt is. Komm, jetzt pass auf, jetzt gib aber. Tun wir jetzt alle als Ding entfernen. Ihr werdet dann alle wieder Mod. Keine Panik. Ich bin narrisch jetzt, wenn das nicht funktioniert. Ich geh gleich weiter Football. Nein, mach das nicht. Muss ich das jetzt anschreiben oder was? Ich will das aber nicht anschreiben. Du hast noch bis 20:08 Uhr Zeit, wenn du bis dahin nicht fertig bist. Wenn er nicht schon wieder alles auf Englisch gestellt hat. Ja, du bist doch in der Also, jetzt pass auf. Kopieren. Mir langt es, dass ich weiß, dass ich keiner bin. Einfügen. Speichern. Du nimmst das doch eh nicht zusammen. Also, jetzt pass auf, jetzt gib aber, jetzt pass auf. Jetzt pass auf, jetzt gib aber. Du bringst das doch eh nicht hin. Jetzt gib aber, jetzt pass auf. Jetzt haben wir's schon. Wow, no, no. Mir reicht es, dass ich weiß, dass ich keiner bin. So. Jetzt. Moin. Jetzt probieren wir's einmal. Du hast noch eine Minute. Dann ist 20:08 Uhr. Ah, 20:08 Uhr ist. Nein, meine Uhr hat nur Minuten. Ja, ist nimmer. Schafft der Kasten. Seit 20:09 Uhr. Gibt's nur bis Spaß. Das hab ich doch schon eingestellt. Ja, mach's halt wann anders. Nein, mach ich heut nochmal. Der streamt einfach und dut einfach nix. Community, gebt's bitte noch Sekunden. Die zwo Leit, wo die Community oder bei uns im Sprachchat redt, is alles dasselbe. Ja, nein, mehr so. Was? Den vier. Nico Lang, Toni. Der Nico Lang ist da. Ey, der Smexy, der hat en Zuschauer en Pack aufgemacht. Ronaldo TOTY. Und dahinter Ramos. Robert TOTY Nominee. Jesus. Wir unterbrechen kurz für eine kurze Sendepause. Hat er darüber ein Video gemacht? Das Maxi? Nee, is live im Livestream. Auf Twitch, oder? Ja, die TOTYs sind ja auch noch zu ziehen, oder? Wie lang, so lang dauert das? Gibt's da 5 Minuten her? Der 9? Ui, wir haben jetzt bitte schon 2 Minuten drüber. Do you know this? Da, jetzt, wie aktiviert man? Nico soll sagen, bla bla bla, ich bin der Engelmann. Der denkt immer noch, dass das lustig ist. Join Channel, jetzt pass auf, jetzt wird's interessant. 50, 67, 710. Das kommt von mir, das geht's von mir nicht. Ja, das liegt halt dann. Ich glaub, das geht bloß halt nicht. Nico, schreib mal rein, wie schreibt man Training? Hi Nico, bist du da? Nico, schreib mal Training rein in den Chat. Wir tun jetzt bisschen Fortnite-Training, richtig? Nico, hallo. Schreib mal hallo. Schreib mal Hallo. Wir wollen bloß wissen, ob unser Lieblingsmensch da ist. Ja, endlich! Was ist Samra? Nein. Ich geh off. Ah, jetzt pass auf. Jetzt müsst jetzt gehen. Ja. Na, moin schon. Nee, tut's nicht. Der Schlupf Gaming schreibt doch die ganze Zeit rein. Moin, moin, moin. Hallo. Das wär Bug. Ja, immer wenn irgendeiner was sagt. Ja, nee, gesagt wird von keinem Hintergrund, das ist vor allem die PS4. Da kann die nicht öfters mal an den Tisch essen. Wer ist denn das? Der Flips bei Matze. Kennst du den nicht? Als ob du den nicht kennst. Junge. Nightbot, lass mich nicht im Stich. Oh, nee, Ding, Zeug, Affidon. Oh, jetzt kann mich Nightbot am Arsch lecken, ich deinstalliere das jetzt auch. Da, deinstalliert, fertig, jetzt hab ich keine Lust mehr. Was ist Bitte, Digga. Ja. Bitte, Digga. Das ist die erste Heute bin ich immer noch umeinander gehen, wurscht was. Ja, die war wegen anders. Du, Mensch, so auf Nightbot gefreut. Na, geil, geil. Fußball. Da hab ich nicht gespielt. Nein, nein, nicht Rennbär. Ach, bitte, Digga. Vier Zuschauer, Digga. Wir gehen in den Käfig, in Büseraner Käfig. Ich bin ja schon ganz nervös, weil so viele, drei Zuschauer. Ach. Alle meine Eins im Chat. Eins im Chat, eins im Chat. Ich hab mein Handy ausgeschaltet. Ja, moin. Ja, moin. Habt's gehört, der Lima wollt eins im Chat. Hallo. Ab, eins im Chat. Das ist doch eh keiner da. Doch, fünf Leute. Ja, fünf Leute, das sind meine Accounts. Ruf mal geschwind den Nico an. Über Kontakte, weil WhatsApp hat er mich blockiert. Also über das Sammeln. Nico? 500 Liebler. Ja, du bist mein Mann. Guck mal, eine Game spielen wegen Fortnite. Das geht doch nicht mehr. Doch, komm ins Stream. Über was ruft ihr den jetzt an? Der kommt rein, ich hab das schon geklärt. Habt ihr schon geklärt, wie, na passt. Über was hast du da angerufen jetzt? Über Kontakte? Ach so, hat er dir denn nicht blockiert? Oh, da ist der 126 Headshot. Boom, shakalaka. Schaffen wir heute die 80 Abonnenten? Komm zu mir, bei mir ist ein Haufen. Bei mir ist ein Haufen. Chat, schaffen wir 80 Abonnenten? Alle bitte Insta-Story et cetera et cetera. Ich möchte heute noch die 80 schaffen. Et cetera, et cetera, et cetera. Bloß wenn er Vlog kommt. Oh ja, okay, bei 80 gibt's Wochenvlogs, okay? Ab 80 Abonnenten gibt's Wochenvlogs. Vlogs. Ja, jede Woche ein Vlog. Vlogs. Wann gibt's eine Fußball-Challenge am Hauptplatz? Da gibt's bei 100. Wann? Ja, wir sind gegen, ja. Also die Pistole ist ja gleich mal krass. Die legendäre. Oh mein Gott, mal gucken. Ich bin tot. Toni schießt die Ratten kaputt. Ich bin hier jetzt, sag mal. Ich kann das Spiel nicht mehr. Ach, der wollte, der wollte. Keiner kann das mehr. Toni, zu mir. Komm nicht mehr. Oh mein Gott, 1 HP, ich hab einfach 1 HP. Zufällig. Thomas, hast du gesehen, wie ich den genatzt hab? Nö. Wo? Gut. Stell mal mal so, da kannst du was lernen. Ein Bot killt mich, weil ich 1 HP hatte. Siehst du, komm, ja, drei Leute, was soll ich machen? Noch, komm. Hey, ich weiß nicht. Nee, ich hab Nightpod deaktiviert, weil mir das so am Arsch geht. Nico, ich grad mal Training, schreib mal rein in den Chat. Komm, bist du lost. Ich muss jetzt. Seid ihr alle wirklich so lost? Bringt's mir mal Bomben oder so, der war jetzt recht. Oh. Da sind welche bei mir unten im Keller. Ja, mir haben leider schon viel, Eli. Tor für Darmstadt! Ja, Mann! Ja, Nightbot gefunden, aber wirklich. Oder seht ihr Nightbot? Seht ihr Nightbot? Steht da irgendwas drin? Steht. Nee, also aber ich auch nicht. Ach, da, Pisse, Digga. Den muss ich morgen eine E-Mail schreiben, dass der geht. Den schreibe ich morgen eine E-Mail, aber sowas von. 1-1, ich komme eh weiter. Die kriegen morgen von mir eine E-Mail, das sag ich dir. Die kriegen morgen von mir eine E-Mail, aber welche, du? Ey, Nico, war das gerade schon schlecht von mir, oder? Da wärst du besser gewesen. Ich ruf ihn jetzt nochmal an, den Nico. Nein! Nico! Werd ich grantig. Ruhe jetzt, sonst werd ich grantig. Ach echt, ja, Nico, ne, das ist. Ruhe jetzt, sonst werd ich grantig. Oh, halt, stimmt. Ja. Ja, ich wäre besser gewesen. Ja, sorry, Digga, ne? Ich muss noch ein bisschen üben. Ruhe jetzt, sonst werd ich grantig. Ruhe jetzt, weil sonst werd ich grantig. Ruhe. Ruhe. Ich hab gescratcht. So geschmaßt, ja, freilich. Oh, das wird mir jetzt nicht auf. Der hat ja wäre falsch geschrieben. Den muss man eigentlich schreiben, ich wäre, und er hat wehre geschrieben. Ist der dumm. Moin. Moin, moin. Chat, wo sollen wir hingehen? Der Nico schreibt Magen-Hardy-Pause. Ja, das ist bei mir, steht bei mir gar nicht da im Chat. Wo sollen wir hingehen? Oh. Chat muss entscheiden. Ach so. Mitte, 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 Mitte. Schluck Gaming Like und Abo. Danke. Die Nachricht wurde angepinnt. Ja. Toni, Chat. Ja, die hat gesagt, Misty. Na, das hat Zuhörer. Na. Chat, wohin? Misty, irgendwo anders? Chat, doch, Misty, ab, Abfahrt. Klickfahrt. Aber mit euch sind die Klickraten definitiv höher. Jetzt ist es schon vor fünf, aber wenn ich alleine oder mit Walle stream, sind es zwei. Ja, weil wir drei noch zuschauen. Weil wir einfach interessanter sind. Ruhe jetzt, sonst werd ich grantig. Sonst werd ich grantig. Die wollte ich auch mal schicken, ja. Da hast du die schon. Los. Was ist für die Audios? Na. Fridays for Friday. Ja, deutsche Woche, ja. Ruhe jetzt, sonst werd ich grantig. Nicht Fridays for Future, sondern Fridays for Freibier. Bier. Ich kann das R nicht so gut sagen. Keine Ahnung, bei Fridays oder Freibier. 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 Doch. Freibier. Das Englische kann ich, aber das Deutsche nicht. Ole, ole, ole. Ich hasse Englisch nicht. Ich hasse Englisch. Englisch ist mein Hassfach. Ich kann's so drei Viertel, aber So, ich vergesse es auch. Tiki, tiki, taka, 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 tiki, tiki, taka, tiki, tiki, taka. Viertel vor 5. Wie groß ist der Unterschied zwischen Viertel nach 4? Viertel vor? Viertel vor 5. Hast du was gecheckt? Natürlich nicht. Das ist der Nico. Also entweder du gehst jetzt off oder du bringst dein PS4 unter Kontrolle. Der Chat schreibt schon, das regt dich auf. Dann hock ich mal. Sogar der Chat beschwert sich. Oh, Leute. Mit der 10 Likes. Echt, haben wir schon? 10 Likes. Fünfmal der Tom, einmal der Nili, einmal ich, der Luca, der Eli und das war's. Und der Nico. Nein, der Nico, der bricht das jetzt zusammen. Auch schon für die ganze Familie. Oh, jetzt haben wir nicht mehr. Oh, ne, fang! Ah, du bist nicht mehr weg. Such halt was. Bam! Nee, da ist. Da, und die dir wieder aushalten, oder was? Die dir wieder aushalten, oder was? Sauber. Jetzt erst mal aber Mini und ein Biggie besorgen, wieso wieder? Da, Minis, ich hab alles. Ich hab Her damit. Biggie. Schau mal, den hol ich mir gut. Da hab ich fett investiert. Ja, nochmal. Schau's da. Da. Hab ich fett investiert. In den super Emote. Alter, fix! Keine Ahnung, ich hau den gar nicht irgendwie. Ja, klau die Minis, klau die Minis, klau die Minis! Nein, das hier. Ich war ja schon. Eli, wir sind on Stream. Ja, so meine Meinung. Ah, scheiße. Alter, was habt ihr? Ich bleib jetzt auf dem Dach droben, ehrlich. Unser Ziel ist es, dass der Drohne gebannt wird. Hoffentlich wird's nicht frech sein. Rust du. Hallo, da sind Gegner. Genau. Oh, was ist, wo noch? Das sind ja eh nur Bots. Ja, so halt doch. Nein, jetzt Bots! Hab nen. Toni, das sind Bots und keine Gegner. Genauso wie du ein Bot bist. Fortnite-Bot. Bot. Schieb mal weiter, oder? Mein Gott, oder glaubt er nicht? Ja, so ist das frequentig, so ist es frequentig, gell? Ui, jetzt sind wir grantig. Immer noch fünf Zuschauer. Polizei dabei, hä? Hey, schon angerufen. Oh. Ja, komm. Haben sie deine Nummer geklärt? Nee, solche hohen Berühmtheiten muss man halt annehmen. Wir fahren zum Drop. So, jetzt Wie komisch hat man Verlängerung, Verlängerung bei Leverkusen gegen Essen. 0-0. Ja, 0-0. Oh, weiß, oh, da ist ein Gegner. Bei mir ist ein Gegner, bei mir ist ein Gegner. Kriegt es gerissen. Junge, warum kann man dann nicht mehr lenken mit dem Kass? Ey, was ist denn das bitte für ein geiler Skin? Warte. Den sieht man einfach fast nicht. Servus! Ja, haben wir schon gesehen. Ja, das ist unser Debugger. Verdammt. Was hat er gesagt? Ja, dass Essen in Verlängerung ist. Schaust du noch im Stream zu? Ja. Der Dings ist halt schon geliked. Verlängerung auch bei Kiel? Hast du schon geliked? Ja, glaub ich. Ole. Bulldog vorn. Was sind das für Striche? Explodiert der Map am Ende von der Season wieder, oder was? Die haben dann gestohlen. Ah nein, der ist da drin. Wir haben da Striche. Ey, mein Auto schießt nicht mehr. Das ist der erste da, der kommt's auch. So ist die Regel. Ja! Ja, das geht nicht wieder. Da drüben ist noch einer. Das Game mag mich nicht, ich mag das Game nicht. Das ergibt doch Sinn, oder? Frale. Lass uns für Nico einen Win holen. Nico, nee, ich muss schon, das ist geil. Ist doch so. Nico mag Harry Pause, gell? Hat er schon reingeschrieben. Hab ich nicht gesehen. Das hat er sogar in den Chat geschrieben. Ja, in Chat meine ich ja. Jetzt hat er einfach sogar. Ist der dumm? Mann, Harry Pause. Harry Pause, gell? Oh, ich mein, ich geh mal los bin. Geh offline. Was, servus. Da is ein Boss irgendwo, gell? Der hat Raketenwerfer. Hey, wer kommt denn da? Warum wir mein Engel mal loswerden? Der andere. Der Lil. Hallo, Jungs, helft mir mal! Das ist ein Bot, du Kasper. Das ist kein Bot, der ist überpowered. Natürlich ist es ein Bot. Natürlich ist es ein Bot. Der ist überpowered. Das ist aber, nee, das ist irgendein Boss, glaub ich. Das ist ein überpowerter. Raketen. Hä? Der frisst sie. Ha? Reden? Mal lump sie ein in Fortnite rein, gell? Gell? Der ist wenigstens Ich hab Rocket dabei, ne? Ich hab Rocket dabei. Passt. Hat wer Rocket Muni? Na, jetzt ist er wieder fort. Der Luca hat die Party verlassen. Ja, hat wer Rocket Muni? Safe kommt jetzt einfach nur Fortnite wieder. Niemals anders, geil. Wenn ich das schon höre, dann. Aber wenn der schreit, hi, hi, hi. Ja, das hört sich wirklich so an. Ja, und doch eine Sau. Halt mal so. Ja, ich kann das gar nicht. Wenn's bloß das heißt, meinst du, der wird in der Druckschlacht. Junge, ich kann das absolut nicht. Ich auch nicht. Ja. Der ist ja auf geistig 2 und richtig einfach 14. Geistesbehindert. Die ist einfach 14, das will keiner glauben. Ja. Ach, Fortnite bockt halt wirklich. Folter Football. Folter Football. Hey, Toni, was zelteln wir jetzt eigentlich dann im Sommer? Wenn der Platz war, wieder ein Platz. Geht das auf deinem Platz drum? Hä? Auf deinem Platz. Geht das auf deiner Wiesn drum? Wo ist da, wo ist, ich hab jetzt mit dem Typen geredet. Ich muss morgen so viel Rivals spielen. Bestimmt. Oh nein, ich glaube, ich spiele die Weekend League. Können wir auf deiner Bude zelteln? Na. Auf deiner Bude. Eli, spielst du auch? Nein, ich hab nicht genug Punkte. No. Ich spiele eh jede. Der Lukas spielt auch, glaube ich. Ich spiele die auch. Ich habe jetzt irgendwie. Kommt sie heute auch noch dazu? Zone Ja, ich höre ja eh, wenn's mal keinen Spaß macht, eh wieder bei Silber 1 auf. Boppe, wo bist du? Wann hörst du auf? Keine Ahnung. Wenn's Spaß macht, spiel ich bis Gold 3, aber du schaffst eh nicht bis Gold 3. Ja, er sagt immer, ich spiel bis Gold 3. Du versuchst Gold 3, sag's bitte so, weil sonst. Aber wenn's mir keinen Spaß macht, hör ich einfach auf. Ja, so ist besser. Weil sonst, wenn du sagst, du spielst bis Gold 3. Letzte Toni, ja, gut, weißt du, schon wieder auf deiner Wiesn. Ich spiel Minimum bis Silber 1, glaub ich, aber dann. Aber letzte Woche hatte ich noch fünf oder sechs übrig, glaube ich, aber ich weiß nicht mehr. Fünf oder sechs. Ist der Luca wieder komplett off. Aber letzte Woche habe ich einfach acht. Sie. Ja, kann ich mitnehmen. Ja, nimm mit. Wo? Da links doch, vor deiner Nase. Voll der Football. Ui, ich hab das aufs andere unten. Warte, Tom, du bist ja noch am weitesten hinten. Hol mal da vorne die Angeln bei uns in zwei Fischstellen. Fisch. Komm, ey, Toni, Rocket Ride! Toni, Rocket Ride! Wo? Schnell hier! Da, hinter dir! Toni, nu hör jetzt auf! Wo muss ich mich hin? Da, hinter dir! Da, zu mir! Ja, da, doch, da! Jetzt geh hier! Und jetzt zieh auf mich und schieß. Was passiert dann? Ja, mach. Ach, scheiße. Hast du jetzt Rocket Muni? Nein. Ja, jetzt nimmer. Ich hab keine Reaktionen bei dem Kack. Hat von euch wer Rocket Muni? Schaut bitte in eure Inventar nach. Dauert nicht und denen auch. Ich hab einen Fisch. Ein blauer Zappler. Silly Spams L2 ist aber Erster. Ich hab einen zweiten. Es ist halt einfach kacke, dass es so viele verschiedene Fische gibt. Ja, voll komisch. Ja, warum lassen die nicht einfach die vier drin? Ja, keine Ahnung. Ich bin jetzt gespannt, was ich auf Silber 1 finde. Freunde, da ist eine Flosse. Also hat jetzt von euch wer irgendwas? Die liegen da vorne. Toni, komm mal her. Komm mal her. Bleib stehen. Wir haben Schildfisch. Nochmal stehen bleiben. Das wisst ihr net. Mir is es eh. Das is nochmal en Flobbo. Nee, Schneezappler, was bringt der? Oh na, keine Eishaxen. Jetzt haben wir den Teil. Ja, einfach kurz ins Wasser gehen. Ja, moin. Das war's an dieser Stelle wieder komplett. Moin, meine Aktiven. Komm, wir spielen jetzt ernst, ich will jetzt wirklich den Win holen. Jo, meinst du, ne? Ich hab schon einen Nuka geholt, ich glaub, so zwei schon. Ich hab gestern schon, ich hol eigentlich so gut wie jeden Tag einen. Genau, also, du holst den Win. Jo. Der ist scheiße. Hey, von was? Ich hab halt echt wenig FPS. Das ist schade. Ich hab fast keine AR-Muni. Da vorne wird gefightet. Lass mal da oben rauf. Wortfeind. Lass da oben rauf, dann können wir schön abfackeln von oben. Wir müssten den Tom Ding geben. Also net Referent, sondern Gruppenanführer. Dann kriegen wir ja nur die Bots rein. Aber ich will halt schon wegen Herausforderung. Ja, ich auch. Kannst du überhaupt Bars, Wetti? Ja. Oh, jetzt Ruhe. Besser wie du, glaub ich. So. Oh, da ist einer, da ist ein Shieldbreak. Na, was kommt denn noch? Der Mandalorian, ne? Da, 105er ist mit der Sniper. Der ist low da vorne. Achtung! Ja, 105 hab ich ihn gegeben. Jawohl! Drauf, drauf, drauf! Wird gepusht? Ja, voll. Das kann ja nicht wahr sein. Hä, wo ist der hin? Unten. Da vorne der zwei Riders von mir, Digga. Der hilft sich, glaub ich. Pisse, Digga. Drauf! Schwanzi, mein Arsch. Scheiße. Schwanzi, mein Arsch. Da war ja gar keiner. Han da noch einen drüben? Ja. Hau da mal Raketen rein. Hab ich ja grad schon. Nein, nein, nein. Ja doch, haut drauf, haut, ja, gut. Einfach frei. Nochmal, gell? Hast du einen Hit? Letzte Rakete! Ja, hast du den schon mal. Oh, wir werden gesniped von da oben. Wo? Warte. Oh, wei, aua! Holt's mir mal auch. Hau uns so jetzt weg. Und ja, zeig mir nach, schnell. Und ich brauch ein Ding, Munition. Wenn dann wer über was hat, über hat. Oh Gott! Ein Ding, Munition. Ich war fast gestorben. Hast du Raketenmunition, Sveti? Na. Hat von euch wie irgendwer? Nee. Da muss ich jetzt. Oh, Grulle, Muskeln, bei mir ist er. Blöd ist da unten. Mir freut nicht so viel Tilted Zone gespielt, dann war ich jetzt wahrscheinlich gestorben. Oh, weiter geht's, 100 Meter, Obi. So, Jungs, bin ich. Ich bin in der Zone, ich fang die ab. Ja, ich bin auch gleich tot. Ich bin jetzt tot. Ich bin neben dir. Pass auf, hinter uns im Labor. Schaff ich's noch? Schaff ich's noch? Wenn jetzt einer überlebt, dann schaut's, dass die in der Zone ein bisschen Zone Damage bekommen. Fuck! Also ich bin. Lieber, wenn du mich herträgst, wenn mich wer herträgt, würd ich schaffen. Jungs, ja, trägt mich rein. Hab einen. Die sind alle extrem low, ey. Ach, verdammte Scheiße. Ich kann dir vielleicht die Karten holen von Tom. Ja, kannst du eh nicht. Wir holen den jetzt hoch. Hilf mir lieber. Ja, wo bist du da oben? Guck mal, da. Ja, so ich hab zwei Stück schon genockt und die wurden mittlerweile revived. Also fangen wir an. Ach, Scheiße. Über mir auch noch. Ich hab halt absolut keine FPS. Da liegt's am Ende. Was, du QBZ her? Da. Warum scheißen seine Arschlöcher? Roasted. Roasted wird getroffen haben. Oh nein, nicht schon wieder, ich hab kein Mats. Ja, nicht mehr viel. Nee, ich hab 80. Bist du gewesen? Wo, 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 genau? Ja, wahrscheinlich rückwärts. Ja, überall. Ja, komm jetzt mehr. Da unten. Jawohl, hast du einen? Ja, schon vor einer halben Stunde hab ich den erschossen, glaub ich. Ey, Junge, einer baut mich einfach aus. Gut, gut. Mega. Ich muss mir vielleicht ein biggnes Shieldnest gönnen. Scheiße, da oben runter. Okay. Oh, ich wurde gesniped. Okay. Ja, bist du schnell. Schaff ich das? Na, doch, du schaffst es. Können wir das schaffen? Jo, das schaffen wir. Können wir das schaffen? Na, moin. Alle für... Na, ich darf schon wieder nicht singen. Soll ich singen? Nein, das ist, nein, ja. Wenn einer fort ist, er wird dann gleich weinen. Piep. Oh, ich bin in der Zone. Da links? Ja, weiß ich schon. Ja, schon. Rentiert sich das bei dir, was zum Holen? Hast du Mats gehabt? Na, dann bin ich ja gefreckt, weil ich keinen mehr gehabt hab. Wie findest du die Sniper? Ja. Da, den hast. Oh, lost! Mehr auf den Kopf, dann macht er 105er. Ist halt Solo gegen Squad, ne? Solo gegen Squad. Das ist die beste Übung. Wir haben ja noch vier aktive Zuschauer. Dann, oh, schau, jetzt Leverkusen ist da steht. 0:0 immer noch. Kannst du Herz-Smiley? Gib Herz-Smiley, gib Herz-Smiley. Was? Ha, irgendein Smiley, gib ein Smiley. Soll ich dir schicken im Chat? Mehr davor. Was? Mehr von den Smileys, dann lassen sie vielleicht den Win. Ja, genau, bei der Community in Fortnite, gell? Du. Die Fortnite im Chat, du Hirsch. Oh, im Chat. Oh, bist du was? Hirsch. Ja, das ist ein 104er. Jawohl, gell! Einwandfrei! Jetzt will ich aber nicht gewinnen können. Schleich dich am Loot Drop ran und schau, was im Loot Drop drin war. Ja, ich schleich mich jetzt, sie sind am Pushen. Oh, der trifft ein wenig besser. Du kannst auch ein paar Mal abschießen mit der Waffe, möchte ich nur anmerken, gell? Du kannst zack, zack, zack. Sag mir das halt. Ja, das schon mit Kopf. Das ist meine Lieblingswaffe. Hast du schon eingenockt? Da, scheiß einen hoch. Die nicht, ja, pass auf. Ja, der Kass ist gestern. Wir sollen den Gewinner. Ja, musst schon. Ja, dann wird's nix von mir. Ja, ist nicht, dass das Alle für einen, einer für alle. Ja, den nicht jetzt. So, oh Mann, das sind bloß so zwei. Ja. Jetzt geh von vorn. War wieder epische Munition, Musik, ja. Aber wie schlecht. Einer noch. Also, sie gehört uns. Einer noch. Die erste bloß gehört uns. Hey, verschrei's nicht. Verschrei's nicht. Die erste gehört uns. Geht. Oh, der muss gut. Der down. Nimm deine schnelle Waffe. Ich bin erst, das hätte ich jetzt schon lang gefunden. Ach so, okay. Das war nicht, ja. Du hast Wo ist denn der? Wahrscheinlich steht er hinter dir. Jetzt fang das Scheißen an. Du hast nur noch zwei Bild. So, kannst du mal. Ist gut. Jetzt ist gut. Lass erst mal stehen. Nee, der spielt auf Zone, der spielt auf Zone. Der spielt auf Zone. Er ist ja eigentlich ja schlau. Bin ich in der Zone? Oh nee, Digga. Oh, jetzt hab ich mei einzige Festung weggemacht. Pass auf, hier über dir, glaub ich. Da! Mächtig! Richtiger Shot, Digga. So e bleeder Neger. Kann ich net anders sagen. Das nervt mich jetzt. Oh, was war das jetzt? Hä? Der hat ihn erschossen. 10 Kills. Ach, leck mich doch am Arsch, der war so, die waren beide kacke. Hätt ich mehr Mats gehabt oder so. Is auch wieder schuld. F in Chat. V. Vogel V in Chat. GG in Chat. GG in Chat. Probiert hab ich's. Jetzt kommt gleich echt mal eine Nachricht von Nico. Bist du schlecht? GG schreibt er. Ja, wunderbar. Wer hat das geschrieben? Der Matze. Ach, wär das geil, wenn wir heut noch die 80 Abos schaffen würden, dann wären wir besser als Agrarkultur. Wie lang noch die? 80. Also war der denn so? Ja, ich hatte halt keine Mats mehr und gar nichts mehr. Die haben wie viele Abos? 79. Wenn ich den abbaut hätte, Nico. Woher, na, woher soll ich das jetzt auf einmal herzeigen? Das is mir vor die Fingernägel vorzeigen. Chat, schaffen wir noch heute die 80 Abonnenten? Junge, das war die kleinste. Ich darf mich freuen. Heute noch 80 Abonnenten, ich darf mich freuen. Teilt mal den Livestream und wir haben nur die 80 geschafft. Ah, Leverkusen. Ich hätt den jetzt locker haben müssen. Das ist ein Verbände gesucht. Den hätt ich spezial gesucht. Das ist ein Verbände gesucht. Der ist so ein schlauer Mensch. Der Engelmann ist vorn drin bei Essen. Maybe. Essen spielt 5-3-2. 10-1, ja. Die spielt Alles gut. Engel, Leverkusen spielt 3-4-1-2. Wo wollt ihr hin? Ey, nee, wir machen jetzt mal eine Challenge. Nee, Challenge ist scheiße. Nächste Runde machen wir mal eine Challenge, okay? Ja, da bin ich schon weg. Weil du bist nächste Runde schon weg. Schwammerl. Der Tom doch auch, oder? Tom. Box noch dort unten, ne? Schwammerl. Das ist ein Schwammerl. Nein, ich geh nicht auf, aber ich hab keine Lust mehr. Ich meine, geht's auf uns zwei. Der Nibler spielt auch noch mit, also von dem her falls eh nix. Nö. Ja, dann geht der Engelmann und der Graser spielt noch mit. Ich geh so oder so. Was? Ich nicht, ich hab keine Lust mehr. Doch, der Maserati, Maserati kommt noch. Trotzdem macht das keinen Spaß. Alice war dabei. Warum gehst du in mein Haus, du Assi? Drei in meinem Haus, Alter, moin. Alice habt ihr gefühlt fünfmal gespielt und jetzt nie wieder, oder? Ja, es kommt schon wieder. Ja, goldene QBZ, der ist ja moin, danke. Ich hab jetzt gerade eigentlich mehr Bock auf Alice. Aber. Liebe! Moin. Wann hat die Pause? Hat er das jetzt schon wieder geschrieben? Nein. Dann hat er auf jeden Fall zweimal reingeschrieben. Insgesamt zweimal. Bann den weg. Bann den sofort weg. Da ist wer? Da ohne, bannen weg. Big Mac. Bann ihn weg. Da kommt mit meine Eier. Was ist heute mit meinem Aim schon wieder los? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Oh, Mann, ey, wie soll ich schon wieder Fortnite spielen? Das bockt sich voll. Ach, mein Aim ist heute so schlecht. Ja, ich muss an Bus gehen. Oh, jetzt hab ich erschrocken. Munition in der Hand. Na, Munition. Jetzt hat er auch noch in die Party-Gruppe geschrieben. Und welch? Ah, ja, ja. Mann, die Pause. Beide haben das auch nicht geschrieben. Ja. Was ist los? Mein Gott. Ist ja krass, ne, wie los. Mann, Mann, schreibt er. Mann. Mann, hat die Pause. Ey, Fortnite bockt sich doch. Aber ich war, Oh! Mein Stream ist abgestürzt, oder? Chat, hört ihr mich noch? Alarm? Ich wollte so. Ah, verdammt. Was schreibt er denn rein, Toni? Schon Feierabend? Bin in halber da. Hä? Schreibt mir du in die Party-Gruppe rein. bin im Halber da. Jetzt haben wir bloß zwei Likes. Wow. Ja, moin. Ja, hör mir auf mit dir. Wer hat da die 100 Likes? Ja, moin. Ah, Kruzifix auch halt was. 10 Likes. Ach, scheiße, jetzt bin ich hier. Oh, danke. Danke. Selbstmord? Was bist du halt da? So einer mich, keiner mich gefragt. Schade. Ey, Niemeyer, wenn die da mal mitspielen, spielen wir zwei noch? Oder sollen wir allein spielen? Nein, komm, ich hab ne geile Idee. Wir können auch mal was wetten. Zettel und Stift vielleicht vorbeilegen. Für was? Der Nico ist behindert. Wir machen jetzt eine Challenge. Jeder fliegt woanders hin. Und wer dann am Schluss, was machen wir denn? Goldene Waffen oder Splashies oder was machen wir? Wer am meisten Länger überleben. Nein, länger überleben. Ja, das ist was anderes. Komm, wir machen was, was man finden muss. Wer am meisten. Aber darf man kämpfen? Nee. Ja, aber dann mach Duo rein. Ja, ja, sowieso. Oder Gruppenkeile. Oder, nee. Ja, wenn einer mitlandet, wenn einer gestorben ist, nur noch in dem Bereich dann. Nur noch in dem Bereich. Ja, wir müssen was machen, was relativ einfach ist. Wer am meisten. Ach, von mir geht auch schon wieder kein Kuli, Alter. Ja, moin. Mach mal Duo rein, komm mal raus. Ja, hey, warte mal. Machen, wer am meisten goldene Sachen hat. Ja, okay. Und um was wetten wir? Arschbolzen, nächstes Mal im Hardy. Nee, um gar nix. Um gar nix. Ja, okay. Ich mach eine Liste, okay? Ja. Okay, let's go. Das müsst ich jetzt schneiden und dann halt ein Video hochladen. Das wär doch was, oder? Ja. Was ist denn das für eine Minute? Ja. Keine Ahnung. Ah, 5 Minuten. Ja, 1 Minute 12. Okay, also. Goldene Waffen. Mal gucken. Wer es heut nur letztendlich macht. So hab ich noch nie gespielt. Also nach sowas. Egal ob Heal, ne, gibt's glaub ich nix Goldenes, oder? Waffen, egal, Hauptsache Gold muss sein. Lama ist auch Gold, okay? Wenn man Lama findet. Okay. Ja, okay, wenn man Lama findet, auch. Ja, jeder muss einen anderen Spot. Ja, ich geh da oben hin. Okay. Tor für Essen! Tor für Essen! Echt? Tor für Essen? Geil. Ich hab kein Insta. 1:1. Ich hab kein Insta. Oh nein, bei mir, also der landet jetzt bei mir, bei mir landen zwei, die darf ich jetzt weghobeln. Die darfst du hobeln, ja. Bist schon im Stream drin, oder? Ah, das waren zwei Fortnite-Bots. Nicht mal ansatzweise irgendwas. Aber so an sich brauch ich jetzt keine Waffen. Nee, ohne Waffen. Gönn Gold! Aber Goldpanzer net, ne? Ja. Und dann auch keine Waffen aufrüsten, okay? Ja, hätt ich so net gemacht. Gönn Gold. Aber Verbände und so nemm ich schon mit. Ja, ja. Ey, net meine Waffe liegt da. Oder machen wir jetzt, wer zuerst Gold findet? Nee, insgesamt, wer am meisten Gold findet. Okay. Es wird wahrscheinlich eh hinauslaufen, dass. Dem Scheißkopf war net einmal. Ja, die sind noch immer im Umkreis da unten, oder? Ja, irgendwie in den Noob-Bots sind die meisten. Die schießen auf mich. Ich muss jetzt echt kurz kämpfen. Wir haben erst Splashy Challenge gemacht, dann sind jetzt schon wieder zwei. Ich will keine AR, das ist ziemlich doof. Oh mein Gott, das war knapp. Komm, wir versuchen es in Paletenland. Bring Liebe. Da ist jetzt Mats-Farm ganz wichtig. Ich bin tot. Okay, jetzt darf ich nur noch in der, goldene Scar? Jetzt darf ich nur noch in dieser Stadt looten. Hä? Warum hat der eine goldene Scar? Wir machen eine Gold-Challenge, wer am meisten Gold in einer Runde findet. Bring Liebe. Ach, verdammt! Lila. Irgendeine scheiß goldene Waffe. Komm, ich sing für dich. Ah, verdammt! Irgendwas Goldenes. Bring Liebe. Schon wieder gar nix. Ey, du findest ja auch gar nix da, ne? Ja, ne? Das müsste doch für maximalen Schaden reichen, oder? Letzte Runde. Es steht immer noch 0:0. Jetzt muss man doch irgendwie eine goldene Waffe finden. Irgendwie eine goldene Waffe. Klar, sprich mich ruhig als Toni an, ne? Das ist. Tu das, aber was? Ich geh da hin. Das hat mich noch nie im Stich gelassen. Da hinten. Wo gehst du hin? Vorher gehen wir da noch hin und dann gehen wir da runter. Crafty Corners. Oder die Richtung. Da ist schon mal eine Kiste. Bring Liebe. Bring Liebe. Oh, verdammt. Mir sind Gegner. Bin wahrscheinlich jetzt down. Was ist das? Keine goldene Waffe. Komm, bring Liebe! Was, hast du eine? Markier. Nein, Tor für Essen. Schon wieder nichts. Gönn. Oh, oh, Toni! Echt jetzt? Es ist blau. Was laberst du? Ja, markier, es war blau. Blau zu Ende. Ja. Grün ist, ne? Aber egal. Nico, bist du noch da? Ach, das darf doch nicht wahr sein. Wir spielen schon noch mit Fufi. Nein! 5000. Nur. Auch kein Pfeffer zu. Aus die Maus. Sag net, markier. Ich lüg dich doch nur an. Mann, der schaut immer so gold aus, wegen den scheiß Goldbarren. Ich hab auch kurz mal eine kurze Zeit gehofft. Jetzt wird egal, wann nix wird, dann. Ich bin dafür, dass wir Mitfighten machen, aber wenn du halt eine Waffe vom Gegner bekommst, die Gold ist, zählt nicht. Oh nee! Pasch, Opfer. So viele Goldbarren hab ich. Machen wir es, man darf kämpfen, aber halt nicht gegen, aber wenn du eine Waffe von dem bekommst, zählt's nicht. Musst sie selber aus einer Kiste ziehen oder am Boden finden. Ja, steht noch 0-0. Ja, 0-0 immer noch. Liebe! Ach, bisschen, Digga. Oh, schau mal die Zone an. Komm! Oh, ja, moin. Crafty Corner. Gib. Crafty Corner. Gib, Liebe. Oh no! Ich werd von denen Wachen angegriffen. Stirb, du Sau! Loot Drops zählen auch, oder? Ja. Stimmt, ich könnt Loot Drops auch geiern, aber bringt nix. So, Liebe! Zweite lilane Waffe. Ach, das gibt's doch net. Alten Tresor. Das gibt's ja net. Ich war grad en 100er Ping, Digga. Gott. Nur eine normale Flosse. Ja, ich glaube, ich sterbe an. Nee, nicht sterben. Darf ich die Runde zu Ende spielen, wenn du dead bist? Oh, den hättest du töten können. Ich hoff grad noch auf Misty. Missy. Ich hab halt auch kein Heal dabei, gar nix. Ich hab zwei Flopper und sechs Minis. Ich habe keine Mats. Angeln zählt auch, gell? Ja, ja, schon klar. Alter, ey. Ah, bist aa net weit. Nee, Digga. Ich hab halt konstant en 100er Ping. Schöne 60 FPS. Hier kommt Auto. Ich hör ja nix. Von mir is e Auto. Die stehen da. Die stehen da. Komm zu mir runter. Komm zu mir, komm. Alter, ich hab diesen Busch 10 Minuten angeschaut. Mal im Gebüsch verstecken. Ja, klar, ne? Ja, das is Pflicht. Das is Pflicht. Oh, auf mich wird geschossen. Mich auch grad. Ah, vor mir. Ja, ich. Pisse, Digga. So e Gruppe. Ah, nee. Alter, das gibt's doch net. Ja, ich bin höchstwahrscheinlich tot. Oh, Headshot, hab ihn. Hinter mir. Also Hauptsache, ich hab den gefinisht, den Spasti. Die Musik. Hast du mir grad en Kill? Nee, hast du net. Let's go, baby! Let's go! Nein! Zwei! Zwei! Zwei. Zählen die epischen Waffen? Nee, oder? Dingwaffen. Was? Nee, die zählen net. Das sind ja mystische. Ja. Sag heut. Ich mach die Runde jetzt mit der Sniper fertig. Ich gewinne die Runde. Oh. Mal. Wenn ich Goldband sehe, meine ich. Komm. Komm, wir beenden jetzt die Runde einfach. Bist du bei mir? Ja, is bei dir noch wer? Ich hab Heal für dich. Passt schon, danke. Nee, müsste normalerweise keiner mehr da sein. Da vorne oder so war irgend. Ah, da rechts. Geh in Sand und in die Zone. Na, da ist nix. Rechts. Hab ihn. Der ist tot. Ich hab ihn. Okay. So. Aber rechts war noch einer. Da ist die Halle. Oh Gott, hat's mich grad gerissen. Schaffst du's? Ein bissel schon. Carry zu mir rüber. Also na, da, wenn ich solche Leute schon wieder, ich geh off. Ach komm, ich. Piss dich, Digga! Spielen wir eine Runde, oder? Ich hab keine Lust mehr. Ich spül jetzt LS. Edi. Ich lang genug gespült. Lang genug, ja. Du kannst, mit episch würde ich ja noch verstehen. Episch, wenn man mit epischen Waffen macht, ne? Das würde noch gehen, aber nicht mit. Ich spül jetzt ein bissel LS. Das soll es auch für heute gewesen sein. Wir sehen uns jetzt in 2, 3 Minütchen wieder für Landwirtschaftssimulator 19 oder 17, weiß ich noch nicht. Je nachdem. Bleibt dran. Bis dann, haut rein, bye bye. Danke auch nochmal für die ganzen Likes und Abos.